Ich gehe spazieren hinter dem Tierpark Olderdissen. Hier gibt es schöne hohe Bäume, viel Grün, viel Wald. Und im Wald finde ich dieses Holzgestell, möchte ich es mal nennen. Ja. Was immer das auch sein mag. Obendrauf eine wasserfeste Abdichtung oder Abdeckung, besser gesagt aus Teerpappe. Der Rest ist aus Holz mit einer Plexiglasscheibe. Und da irgendetwas, wo man was reinlegen kann. Keine Ahnung, was das Ganze ist. Ich vermute mal, dass es irgendwas mit Tierfütterung im Winter zu tun hat.